Wow! Gut getroffen, nicht so wie die Pfeife. Hey! Ole, ole, hey! Sieht das schon anders aus. Oder den kann ich da reinschmeißen. Aber ich gehe dann wieder nach da drüben. Ich brauche noch mal einen nach. Großflächer. Ah, boah, das steht so eine große Fläche. Einer bei der Mitte rein. Ja. Geht gleich Molly warm. Easy, warte noch, warte noch. Ich kann doch nicht so lange. Fächer gleich durch. Ah. Danke.